Sally, bis am Meer empfangen euch heute in dem riesigen, aber wunderbaren Eingang vom Europaparlament in Straßburg. Wissen Sie, es gibt bald Wahlen. Wir haben von der letzten Straßburger Sitzung profitiert, für Elsasser anzutreffen, die hier schaffen oder geschafft haben. Kommen mit! Der François Brunagel ist 10 Jahre lang der Chef vom Protokoll gewesen. Obwohl er für 4 Jahre Retraite genommen hat, hat er immer noch freien Zugang zum Parlament. Er kommt öfters Kollegen besuchen. Salvador haben wir zufällig den Antonio Tajani getroffen, der jetzige Präsident vom Europaparlament. Président, je fais une émission en alsacien. Parlo una lingua di più che gli altri, l'alsaciano. Da sind wir im Protokoll gegangen. Das ist sozusagen mein Gebiet gewesen, als Protokollchef. Und da habe ich sämtliche Persönlichkeiten von der ganzen Welt empfangen. Ich habe Präsidenten empfangen, ich habe Kenny empfangen, ich habe Premierminister empfangen und zuletzt sogar den Papst. Am 25. November 2014, bevor ich in Retraite gegangen bin. Der Chef du Protokoll ist die erste Person, wie eine Persönlichkeit begrüßt. Aber nachher steht er zurück. Denn der Patron ist der Präsident. Und nichts mit dem Chef du Protokoll zu tun. Der Chef du Protokoll verschwindet noch. Andere Stimmung des Mals sind wir in Reichstätt. Caroline Hückibel ist Assistentin von der Anne Sander, der einzigste elsassische Eurodeputée. Sie bringen Salvador ein Scheck von 15.000 € der Gemeinde. Das Geld wird von Europa ausgeteilt, sodass Städte freies Wifi auf öffentlichen Plätzen installieren können. Caroline bekümmert sich um die Kommunikation. Madame Sander ist viel auf Facebook, da habe ich schon eine erste Facebook-Publikation gemacht heute Morgen. Dann habe ich zu den Kollegen ein Message geschickt, um zu sagen, dass wir bald wieder kommen und das nächste Dossier wieder gut gerichtet sind. Und habe ich auch noch in 2 oder 3 andere E-Mails Antwort geben, weil wir sind immer sollicitiert und muss man immer Antwort geben. Der Besuch in Reichstätt soll nur eine Stunde dauern. Député und der Maire gaben interviewt, Caroline lourd auf Tour und richtet das nächste Rendezvous. Caroline schafft das ganze Jahr im Parlament in Straßburg. Sie hat 3 Kollegen, die in Brüssel angestellt sind, die aber für jede Sitzung in Elsass kommen. Für die letzte Sitzung ist die Stimmung hier ein bisschen speziell. Wenn ihre Deputé nicht mehr gewählt wird, verliert Caroline ihre Posten. Manche stellen sich, aber wissen noch nicht, ob sie wieder kommen darf oder nicht. Und manche wissen, dass sie wieder kommen, weil sie einen guten Platz haben auf der Liste. Aber ja, es ist ein bisschen eine komische Stimmung. Um 12:30 wird gewählt. Caroline und ihre Kollegen haben alle Texte gelesen, Amendement geschrieben. Der Deputé soll wissen, wie und was er wählen soll. Caroline Hückibel und François Brunagel haben alle 2 choisi, die europäische Karriere zu führen. Sie finden, dass Europa immer noch eine zukunftsvolle Idee ist. Man lebt auf einer Grenze und man sieht, dass man Europa jeden Tag braucht. Wenn man einkaufen geht, heute braucht man keine andere Währung nicht. Man hat den Euro. Für mich gibt es nur eine moderne Idee, ist Europa. Wir müssen uns zusammenraffen. Wir müssen uns zusammensetzen, verstärker zu sein. Denn gegenüber haben wir China, 1,5 Milliarden Menschen, haben wir Indien, haben wir Russland und mehr mit unseren 500 Millionen Einwohnern. Wir sind ganz klein. Und wenn wir allein stehen, Frankreich oder sogar Deutschland, kommen wir nicht um mit diesen vielen Problemen. Also ist es richtig eine moderne Idee und wir müssen uns alle dafür einsetzen, dass wir das weiterführen können. Über die Zukunft von dieser Idee kann sich jeder französische Wähler ausdrücken und das am 26. Mai.